Servus Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Happy Huhn. Heute dreht sich bei uns alles um Zwerghühner. 5 weit verbreitete Irrtümer über Zwerghühner werden heute aufgeklärt. Und ich habe dafür gleich 3 Experten mit dabei, die alle mit Zwerghühnern ziemlich viel am Hut haben. Das ist einmal die Karin, die zum Beispiel seit vielen Jahren verschiedene Zwergrassen züchtet. Aktuell hat sie zum Beispiel Zwergkuchin, Zwergseidenhühner, Zwergmarans und die österreichischen Steinpipperl. Dann der Markus aus Sachsen, der die kleinsten Hühner der Welt züchtet. Die Serama, die ich hier ja auch habe, wo wir jetzt zum Beispiel die Froni haben, oder die Karin hat natürlich die Lieselotte. Und die Verena, die ja auch mit wahnsinnig vielen verschiedenen Zwerghühnern schon Erfahrung hat, weil sie eben im Hausgarten eine bunte Zwergenhuhntruppe mit über 10 verschiedenen Rassen hält. Und jeder von uns wird euch heute ein bisschen über verbreitete Irrtümer zu den Zwerghühnern ein bisschen aufklären. Also danke, liebe Leute, fürs Mitmachen. Sie kommen wirklich aus allen Himmelsrichtungen. Bad Ischl, Tiroler Oberland, Sachsen, also da ist echt aus allen Himmelsrichtungen was dabei. Zwerghühner sind schon wirklich etwas Tolles. Ich habe ja auch meine Zwerghühner direkt neben den verschiedenen alten Legehuhnrassen hier auf dem Hof und kann tagtäglich vergleichen, von den kleinen Serama bis hin zu den langbeinigen, modernen englischen Zwergkämpfern habe ich da momentan auch eine tolle Vielfalt. Und die Zwerghühner sind oft richtige Charaktertiere. Sie werden auch von vielen nicht als Nutztiere gehalten, sondern wirklich als Haustiere. Per Gesetz handelt es sich allerdings um Nutzgeflügel und Zwerghühner werden genau gleich eingestuft wie Rassen, die zum Beispiel wegen Eiern und Fleisch gehalten werden. Und das muss man vielleicht auch wissen, bevor man sich Zwerghühner anschafft. Die Rassevielfalt ist bei den Zwerghühnern unglaublich groß und eigentlich genauso groß wie bei den größeren Hühnerrassen. Und das ist auch etwas, was mich immer wieder fasziniert. Dass viele Zwerghühner gar keine Zwerghühner sind, damit fange ich jetzt an. Ja, den allerersten Irrtum, den möchte ich jetzt selber aufklären. Und zwar gibt es ja viele Hühnerrassen, die das Wort Zwerg im Namen haben, aber eigentlich wissenschaftlich betrachtet trotzdem keine Zwergformen sind. Warum? Die ganzen Haushuhnrassen, egal ob jetzt das große Brahma oder das winzige Serama, stammen alle vom Bankiwa-Huhn aus Südostasien ab. Und das wiegt je nach Unterart und Ökotyp zwischen 700 und 1000 Gramm. Und viele Zwerghuhnrassen wiegen ja auch 1 Kilo oder sogar über 1 Kilo, wenn ich da zum Beispiel an unsere Zwerghutan denke. Die wiegen weit über 1 Kilo und sind damit ja schwerer als die Wildform und können somit eigentlich logischerweise nicht wirklich Zwergformen sein. Richtige Zwerghühner sind eigentlich so Rassen wie die Serama und die meisten Urzwerge, wie zum Beispiel die Seabright, die holländischen Zwerghühner oder auch die Antwerpener Bartzwerge, weil die halt wirklich auch kleiner sind als das ursprüngliche Huhn. Und viele sogenannten verzwergten Großrassen oder die man eben heute als Zwerghühner bezeichnet, sind eigentlich in der Größe sehr naturnah und entsprechen eher dem Urtyp. Und damit haben wir folgerichtig natürlich auch die Erkenntnis, dass viele Hühnerrassen, die wir als normal groß empfinden, die ja doch oft 2-3 Kilogramm wiegen, wie zum Beispiel auch die Hybridhühner, das sind eigentlich im Vergleich zur Wildform regelrechte Riesenformen. Und sowas wie ein Brahma oder Jersey Giant, ja, das sind regelrechte Goliaths. Da hake ich doch gleich bei den Jersey Giants nochmal ein. Hier 2 Junghähne zum Vergleich, links ein Serama, rechts ein Jersey Giant. Beide sind erst ein paar Monate alt. Der Jersey Giant wird noch ein paar Kilo schwerer und ist wirklich von der Größe her viel weiter von der Wildform entfernt als zum Beispiel der Serama-Hahn. Als nächstes möchte jetzt Verena mit einem Vorurteil zu den Zwerghuhn-Eiern aufräumen. Also ein Irrtum oder eine Frage, die uns oft gestellt wird, ist auch, ob man Zwerghuhn-Eier essen kann. Und da muss ich sagen, natürlich kann man Zwerghuhn-Eier essen und sie sind sogar noch viel besser eigentlich wie die großen. Und ich habe im Verhältnis einen größeren Dotter, wenn er also jetzt einen Kuchen macht. Und dann nehme ich einfach mehr Eier her.
Je nach Zwerg und Eigröße auch, weil bei diesen Rahmeneier kann man vielleicht sogar 3 Eier nehmen für ein großes. Aber einfach generell nehme ich so ca. 1,5 bis 2 Zwerghuhn-Eier statt einem großen Ei. Und da kann man eigentlich alles damit machen. Also, und meine Kuchen werden mega gelb, oder wenn man Rührei macht oder einen Kaiserschmarrn oder so. Gell. Und ja, also auch jetzt, wenn man sich einfach ein Frühstücksei macht, also Zwerghuhn-Eier schmecken einfach noch einmal viel besser, finde ich. Ich bin ja nicht so der Backmeister, aber diese Erdbeermuffins habe ich nach Verenas Rezept mit den Eiern von meinen Zwerghühnern nachgebacken und die wurden auch so doll gelb. Ich hatte richtig eine Freude damit und kann das also nur bestätigen. Verena hat jetzt mit Karin gemeinsam noch einen weiteren Irrtum. Und da geht es darum, dass viele Leute ja denken, dass generell von den Zwerghühnern nichts gelegt wird. Was ich jetzt zum Beispiel auch schon oft gefragt worden bin, gell, ob die Hühner Eier legen. Weil manche Leute kommen zu mir im Garten und haben halt noch nie einen modernen englischen Zwergkämpfer gesehen oder ein Bauzwergele oder so. Und die fragen mich dann ernsthaft, ob die Hennen überhaupt Eier legen. Und da muss ich schon immer lachen und sagen, ja, wie soll man sie denn schön vermehren? Weil ohne Ei kann man einfach keine Küken haben dann und so weiter, oder? Also das ist für mich eigentlich schon ein bisschen eine skurrile Frage, aber ich habe sie wirklich schon sehr oft gestellt gekriegt. Also es gibt natürlich auch Rassen, so wie diese Rama oder diese Brights, die wirklich sehr wenige Eier legt. Da braucht man die meisten Eier natürlich selber für die Zucht. Aber dann gibt es auch sehr starke, sehr leistungsstarke Zwerghühner, wie zum Beispiel meine Zwergmarans. Also die sind wirklich der Hammer. Die legen um die 150, 160 Eier im Jahr und wirklich große Eier. Und also kann man wirklich sehr empfehlen, wenn es auch eine Zwerghuhnrasse sein sollte, die wirklich eine gute Legeleistung hat. Mit etwa 150 Eiern im Jahr, die schon mal 40 Gramm und bei älteren Hennen auch mehr wiegen können, beweisen Karins Zwergmarans wirklich, dass auch Zwerghühner sehr wirtschaftlich sein können. Und auch ihre deutschen Zwergsperber, die etwas kleinere Eier legen und ein paar weniger, auch die sind aber durchaus interessant, wenn man Zwerghühner für die Eier halten möchte. Für Karin ist es oft spannend, dass die Leute grundsätzlich denken, Zwerghühner bräuchten keinen Platz. Ich werde oft gefragt, ob die Zwerghühner dadurch auch viel weniger Platz brauchen wie große. Im Verhältnis natürlich teilweise schon, aber es kommt immer auf die Rasse drauf an. Bei mir sind die Zwergseidenhühner und die Zwergkochin die was eigentlich am wenigsten Platz brauchen. Und zum Beispiel die Steinpipperl sind bei mir sehr freiheitsliebend. Also die sind auch viel mit den Schafen und mit den Ziegen auf der Weide und brauchen dadurch natürlich, durch das, dass sie so freiheitsliebend sind, auch mehr Platz. Also ich habe bei den Steinpipperl schöne Voliere dran. Die habe ich bei der Stallpflicht dann zum Beispiel einfach ein bisschen abwechslungsreich eingerichtet, damit sie es auch in der Voliere schön haben. Aber natürlich ist das Schaf so eine freiheitsliebende Rasse doch um einiges anstrengender, die Stallpflicht, als wie bei den Seidis oder bei den Zwergkochin. Ich hatte Karins Steinpipperl auch im Winter schon vor der Linse und sie sind im Winter, egal wie kalt es ist, eigentlich fast genauso bewegungsfreudig wie im Sommer, wollen auch raus an die frische Luft. Und darum ist zum Beispiel auch die Stallpflicht für so bewegungsfreudige Zwerghühner wirklich ein Problem. Ihr solltet immer auch beim Ausmessen der Platzverhältnisse bedenken, dass die Tiere ja eben vielleicht auch mal wegen Vogelgrippe im Stall oder in der Voliere bleiben müssen. Und da ist das dann schon ein Unterschied, ob man eben sowas Lebhaftes wie Steinpipperl hat oder zum Beispiel sowas ganz Ruhiges wie diese Rama vom Markus, der uns jetzt den 5. Irrtum präsentieren wird, zu dem er auch einiges zu sagen hat. Ein weiterer Irrtum ist natürlich, kann man Zwerghühner mit normal großen Legehybriden bzw. auch dem normalen Rassegeflügel halten. Sehe ich etwas zwiegespalten, also es kommt immer drauf an. Ich würde jetzt zum Beispiel die Saramas nicht mit den Legehybriden zusammenhalten, weil die von der Art her natürlich vollkommen unterschiedlich sind und vom Charakter her auch. Also jetzt zum Beispiel sehr ruhige Zwerghühner sollte man jetzt nicht mit den großen, lebhaften Rassen zusammenhalten. Eher umgekehrt, also wenn dann eher etwas quirligere Zwerghühner mit den etwas ruhigeren großen Rassen. Groß genug sollte der Stall sein, verschiedene Rückzugsmöglichkeiten, verschiedene Varianten selbst im Außengehege zum Aufbauen, sodass die Rassen sich wirklich in allen Himmelsrichtungen ausweichen können.
Meine Zwerghuhnrasse züchte ich jetzt schon mittlerweile seit 7 Jahren. Bin auf Instagram unter dem Namen Hühnerwelt Serra Markus unterwegs und stelle dort auch gefühlt täglich das Leben meiner Serramas bei mir zu Hause vor. Ja, und lasse so die ganzen Leute an meinen Zwerghühnern und an meiner Leidenschaft teilhaben. Ja, und ich verlinke euch bei allen 3 meiner Mitwirkenden von heute die Insta-Links im Beschreibungstext. Und ja, das sind jetzt Markus Serama in ihrer Freifoliere. Er hat bei mir auch beim Remake mitgemacht zu den Serama, das demnächst veröffentlicht wird. Also ein brandneues Rasseporträt. Danke fürs Zuschauen, Leute.